Wieder einmal fing alles an mit diesem Klopfen an der Tür, das selten Gutes verspricht, aber Geschichten garantiert. Es war mitten in der Nacht und draußen stand eine Frau, 3 Meter groß und schüchtern, traurig und grau. Sie sagte, du kennst mich nicht, doch ich kenne deine Lieder, hab sie alle gehört. Und du erzählst immer wieder, dass niemand wirklich allein ist und dass du mich verstehst. Und jetzt bin ich hier und hoffe, ich muss nicht gleich wieder gehen. Ich bin zu groß. Ich passe nicht in meine Familie und kann nicht aufhören, sie zu hassen, nur weil sie mich nicht lieben. Auch Freunde, mit denen ich reden könnte, habe ich keine. Und wenn ich ehrlich bin, am liebsten würde ich bei dir bleiben. Nicht aus Prinzip, sondern weil ich sie irgendwie mochte, sagte ich erst, bück dich und komm rein. Und dann, was ich wirklich dachte. Du wirst ziemlich bald merken, ich bin nur ein Idiot von vielen. Und ich werde mich immer klein neben dir fühlen. Darauf sie, bei uns ist das egal, denn wir haben die Musik. Lange Rede, kurzer Sinn, sie zog bei mir ein. Und sie hat es gemerkt und ich fühlte mich klein. Was uns nicht hinderte, erst Freunde, dann Geliebte zu werden und alles weitere vorerst unter den Tisch zu kehren. Wenn wir Sex hatten, dann war sie das Meer und mal als Wal, mal als Nussschale trieb ich auf ihr umher. Sie kam wie die Brandung und spülte mich an Land, wo ich mich in ihren langen, starken Armen wiederfand. Die Tage vergingen, dann sah ich sie nach ein paar Wochen immer häufiger verloren in ihrem Frühstück stochern. Ich wusste, es wird nicht mehr lange dauern, bis sie geht, wenn ihr die Zerrissenheit schon so auf die Stirn geschrieben steht. Dann eines Morgens sagte sie, ich habe was zu erledigen, genauer jemanden, um mich von einem ewigen Schmerz ein für alle Mal und für immer zu befreien. Doch versprich mir vorher eins, du wirst mir verzeihen. Ich sagte, geh du nur und erschieß deine Eltern, aber lass dich nicht erwischen. Pass gut auf dich auf, denn so groß wie du bist, wird es dir schwerfallen, keine Spuren zu hinterlassen. Also vergiss um Himmels Willen nicht das Denken übers Hassen und mach dir um mich keine Sorgen. Ich hab ja die Musik. Das Licht am Ende des Tunnels ist kein Licht. Es ist nur ein Spiegel. Und darin spiegeln sich unsere Suchscheinwerfer. Doch wenn wir uns entfernen, sehen wir uns nie ins Gesicht und können auch nicht lernen, wer die sind, die in unserer Haut stecken, weil wir immer nur in allem das andere entdecken. Wir lieben solche Theorien und wir tun alles, was wir tun, aus irgendeinem Grund. Sie ging aus dem Haus mit ihrem Seesack auf dem Rücken. Unten an der Tür sah ich sie sich zum letzten Mal bücken. Sie ist nie wiedergekommen. Doch ich weiß, sie ist da draußen. Und sie ist in meinem Herzen, sie ist innen und außen. Ich setzte mich hin und, wie es so meine Art ist, tat ich genau das, was du von mir erwartest. Ich begann damit, ihr Leuchten im Dunkeln zu beschreiben und es mir in 48 Versen einzuverleiben. Nein, niemand ist allein. Und wir haben die Musik. Heute Morgen wurde es wahr. Die stille Ahnung war schon lange, lang da. Sie haben die Bretter von den Fenstern genommen. Und du bist endlich, endlich irgendwo angekommen. Wo noch recht ist für dein Zimmer und Geschichten. Für ihn an, die dich umarmen und erneuern, wenn du die Augen zumachst, bist du zu Haus und sprichst im Schlaf von Dingen und Sachen, die dich glücklich machen. Es steht dir im Gesicht geschrieben und in all deinen Gesten, und als könnte ich sie lesen, erkenne ich dein Wesen.
Du sagst, das Fernweh frisst dich auf. Als Teil eines Lebens und seinem Verlauf. Als Spitze des Eisbergs deiner Sehnsucht. War es dir Grund genug zur Flucht? Du sitzt im Sessel und stößt Rauch aus. Denkst an zu Hause und an früher. Und die Erinnerung kommt immer wieder. Und mühsam kämpfst du sie nieder. Geh doch einfach zurück. Du gehörst nicht hierher. Scheiß auf die großen Städte. Scheiß auf die Wette, dass du es überall schaffst. Denn das ist nicht wahr und erst recht nicht nötig. Denn du bist doch schon glücklich. Längst gefunden. Und die Angst vor dem Alltag hast du doch längst überwunden. Ich hab das Land schon gewusst. Bloß als das, was nie greifbar. Und jetzt, wo du es sagst, merk ich,